Die Fußball-Bundesliga in den letzten Wochen, die war wirklich sehr, sehr kurios. Es gab keinen einzigen Heimsieg. In 18 Spielen an 2 Spieltagen hat es keine Heimmannschaft gewonnen, einen Sieg zu holen. Es gab entweder einen Unentschieden oder die Auswärtsmannschaft hat gewonnen. Also da muss ich mich auch lange zurückerinnern, ob es das überhaupt schon mal gab. 2 Spieltage in Folge bestimmt. Aber ich weiß es nicht. Heute machen St. Pauli und Hoffenheim den Auftakt. St. Pauli hat in Wolfsburg 1:1 gespielt am letzten Spieltag. Ich nehme das hier übrigens am 9.3. auf. Am Sonntag Hoffenheim gegen Heidenheim ist gerade vorbei. Nicht wundern, ich habe die Woche ein bisschen was zu tun. Ich habe wenig Zeit, deswegen nehme ich das Ganze schon eine Woche vorher auf. Das heißt, ich weiß nicht, wie die Bayern gespielt haben gegen Leverkusen. Ich weiß nicht, ob Frankfurt weitergekommen ist in der Europa League zum Stand der Aufnahme. Das werde ich dann nächste Woche nochmal besprechen. Aber aufgrund von Zeitproblemen in der Woche nehme ich das jetzt schon am 9.3. auf. Und das erste Spiel ist am 14.3. St. Pauli in Wolfsburg 1:1 gespielt. Wolfsburg war da auch eher Favorit für mich, haben auch gut gespielt. St. Pauli ist dann in Führung gegangen, haben dann 11 Meter gegen sich bekommen, den du, weiß ich nicht unbedingt geben musst. Das ist so ein 50-50-Ding, finde ich. Es hat auch schon Schiris gegeben, die haben den nicht gepfiffen, aber gut. 11-Meter-Situation generell und Handspiel und Foul mit gegebenem Trefferbild, da kommen wir auch gleich noch zu, wird ja auch immer ein bisschen unterschiedlicher bewertet. Also von daher ist das so eine Grauzone immer. Ganz, ganz schwer zu sagen. Und Hoffenheim hat zu Hause gegen Heidenheim noch 1:1 gespielt. Die waren eigentlich auch ganz gut drin, haben die erste Halbzeit dominiert, sind verdient in Führung gegangen. Dann kam Heidenheim besser aus der Halbzeit, hat dann auch das 1:1 durch Bodo Zivcivace gemacht. Und am Ende, glaube ich, das 1:1 geht in Ordnung. Um jetzt den Heimfluch mal zu brechen, würde ich St. Pauli jetzt mal hier auf Sieg tippen, weil ich habe mir jetzt nämlich mal die Live-Tabelle hier mit hingeholt. St. Pauli ist nämlich jetzt 15. Die haben noch 2 Punkte auf Bochum Vorsprung. Die spielen gegen Frankfurt am Sonntag. Und Hoffenheim hat sich erstmal ein bisschen Luft verschafft. Die haben 6 Punkte vor Platz 16, haben 4 Punkte auf St. Pauli. Die können also ein bisschen entspannter reingehen, aber auch nicht so entspannt. Von daher hoffe ich auf ein spannendes Spiel, wo beide Teams müssen. Und um den Heimfluch zu brechen, ein 2:1 für St. Pauli. Samstag geht's weiter mit der Mannschaft der Stunde, unter anderem so ein bisschen, würde ich sagen, Augsburg gegen Wolfsburg. Augsburg hat nämlich in Dortmund gewonnen. Ein weiterer Tiefpunkt für die Dortmunder, zu Hause gegen Augsburg zu verlieren, ist anderen auch schon passiert, aber es passt halt gerade so in diese Phase rein. Die Augsburger haben, glaube ich, die letzten 7 Spiele zu 0 gespielt. Die sind also richtig gut, defensiv, stabil, deswegen ist es immer eklig gegen den FC Augsburg zu spielen. Aber auch Wolfsburg, die haben zu Hause, wie gesagt, gegen St. Pauli unentschieden gespielt. Die haben auch auswärts gute Auftritte gehabt, sind auch immer noch oben mit dabei. Die Augsburger und die Wolfsburger, die trennen nämlich gerade mal 3 Punkte. Also die halbe Liga von Platz 7, wo Wolfsburg steht, bis Platz 12, das ist Bremen, sind es gerade mal 5 Punkte Unterschied. Und wir haben noch ein paar Spieltage zu spielen. Die Tabelle wird sich also dementsprechend noch ganz oft verschieben. Auch oben, Platz 3, 4, 5, 6, 7. Mag man gar nicht drüber nachdenken. So, was machen wir hier? Augsburg, Wolfsburg. Nehmen die Augsburger den Schwung mit, möchte man meinen nach dem Sieg in Dortmund, aber auch Wolfsburg, die wollen natürlich auch gerne. Und weil beide wollen und beide vielleicht nicht so richtig können und vielleicht wird das auch so eine Art Abnutzungskampf, könnte ich mir vorstellen, wird das hier ein Unentschieden. Ich mache hier mal ein 1:1. Augsburg wird wieder mal ein Gegentor bekommen, ausgerechnet vom VfL, die schießen dann auch ein Tor. Und am Ende wird man sich vielleicht schiedlich, friedlich 1:1 trennen. Werder Bremen gegen Borussia Mönchengladbach, dann das nächste Duell. Auch 2 sehr interessante Mannschaften. Bremen, gerade schon gesagt, haben auch noch Tuchfühlung an die internationalen Plätze. Die haben in Leverkusen gewonnen mit 2:0. Hätte man vorher auch nie gedacht. Gut, Leverkusen hat doch die halbe Mannschaft durchrotiert. Aber trotzdem, Bremen hat das gut gemacht. Haben in der ersten Halbzeit einen Fehler der Leverkusen ausgenutzt, nach einem Einwurf, glaube ich. Und haben dann halt in der 90. den Sack zugemacht. Bisschen Spielglück brauchst du natürlich auch immer. Hat einen guten Keeper hinten drin. Und die Gladbacher auf der anderen Seite haben am Freitag schon gegen Mainz zu Hause verloren mit 1:3. Die sind aber auch immer noch oben mit dabei. Wenn ich mir nochmal mein Handy hier schnappe, sind die 9. und haben 37 Punkte. Und haben nur 2 Punkte auf Leipzig, die sind 6. Also wie gesagt, die halbe Liga wird sich um die internationalen Plätze streiten. Ist ja auch gut. Also als neutraler Fan oder auch als Fan von irgendeiner Mannschaft finde ich das sehr, sehr spannend. Wenn meine eigene Mannschaft davon betroffen ist, natürlich nicht. Je weniger Spieltage es gibt, desto aufreißender oder aufreibender und aufregender wird das Ganze. Deswegen wartet mal Spieltag 33 und 34 ab. Das könnte diese Saison, glaube ich, richtig knallen im positiven Sinne. So, was machen wir? Bremen gegen Gladbach. Da würde ich schon die Bremer mit ins Boot holen, dass die auch mal wieder ein Spiel zu Hause gewinnen. Die haben, glaube ich, auch schon lange zu Hause nicht mehr gewonnen. Na gut, spätestens wenn Frankfurt da spielt, wird dann die Serie gebrochen. Aber ich glaube, die Bremer, die nehmen den Schwung mit. Die haben gesehen, dass sie auch gegen stärkere Teams mithalten können. Und das Ganze machen sie mit einem
Ja, knapp ein 1:0, weil ich traue den Gladbachern auch auswärts was zu. Die haben auch trotzdem eine gute Truppe. Die haben halt gegen Mainz. Mainz ist auch so wie Augsburg so ein bisschen die Mannschaft der Stunde. Die gewinnen auch ja konstant ihre Spiele, auch deutlich. Klar haben die auch hier und da ein bisschen Spielglück, aber Mainz in der Champions League. Es wäre interessant zu sehen, ein Duell zwischen Dominik Kor und Vinicius Junior. Ich glaube, Vinicius Junior würde nicht lebend aus diesem Zweikampf rauskommen. Safe. Dominik Kor wird auf jeden Fall eine gelbe Karte kassiert. Von daher wird das auch sehr, sehr witzig zu sehen sein. Aber gut, wir haben noch ein paar Spieltage zu spielen. Und mein Tipp, Bremen gegen Gladbach 1:0. Union Berlin gegen die Bayern. Dann das nächste Duell. Union hat in Frankfurt gewonnen mit 2:1. Wie? Wissen sie wahrscheinlich selber gar nicht. Die waren in der ersten Halbzeit wirklich, wirklich ziemlich schwach. Haben hinten eigentlich nichts oder nicht viel zugelassen. Das 1:0 von Frankfurt ist auch mehr durch einen Zufall entstanden. Durch so einen abgefälschten Schuss. Und dann war halt Michy Batshuayi da. Und ansonsten haben die eigentlich hinten alles wegverteidigt. Das, was sie halt auch immer machen. Viele lange Bälle. Und dann hat die Eintracht in der zweiten Halbzeit das Fußballspielen eingestellt. Und dann hat Union zwei Tore gemacht. Glaube ich, einmal nach einer Ecke. Genau, einmal nach einer Ecke. Und dann einmal nach einem Konter. Und haben das vermeintliche 3:1 gemacht. War aber vorher Handspiel. Dann hat Renault noch einen Elfmeter gehalten. Und somit haben sie das Spiel gewonnen. Ich sitze jetzt immer noch hier. Wie gesagt, es ist jetzt gerade frisch 1-2 Stunden nach dem Spiel. Ich kann es immer noch nicht fassen, dass wir zudem nicht waren, einfach dieses Spiel zu gewinnen. Und die Bayern haben auch tatsächlich zu Hause gegen Bochum verloren. Man mag es gar nicht glauben, gar nicht aussprechen, aber die Bayern haben zu Hause gegen Bochum verloren. Die haben das letzte Mal zu Hause nach einer 2:0-Führung, irgendwann in den 80ern, irgendwann haben sie es mal gesagt, 1982, 83 gegen den HSV. Das müsst ihr euch mal überlegen. Wie geht das? Wie soll das möglich sein, dass Bochum auf einmal in München gewinnt, Bremen gewinnt, in Leverkusen, Augsburg gewinnt in Dortmund. Gut, das ist jetzt nicht so überraschend, so wie Dortmund spielt in den letzten Wochen und Monaten. Aber dass die Bayern zu Hause gegen Bochum nach einer 2:0-Führung, Platzverweis durch Palhinha noch mit dazu. Wie sie jetzt unter der Woche in Leverkusen gespielt haben, weiß ich jetzt natürlich nicht. Ich gehe mal davon aus, dass sie weitergekommen sind, dass sie das trotzdem irgendwie hinkriegen. Es wird trotzdem nochmal ein spannendes Spiel. Könnte ich mir vorstellen, dass es spannend war. Ich muss da jetzt natürlich ein bisschen in der Vergangenheit reden. Aber dass die Bayern sich halt durchgesetzt haben. Und die werden sich auch, oder was heißt auch, sie werden dann in Berlin, denke ich, gewinnen. Also, ich glaube, so ein Spiel wie gegen Bochum werden sie sich nicht noch ein zweites Mal leisten. Von daher mache ich da mal auch ein knappes Ergebnis, weil Union ist, wie gesagt, so eklig zu bespielen. Die machen echt nicht viel. Die machen so gerade das Nötigste. Da sind auch viele Fehlpässe mit dabei. Ich mache mal 3:1, ich glaube 2 Tore nicht, aber so ein Ding, das schießt Union auch manchmal immer, auch gegen die Bayern. Aber Union, die machen halt aus wenig viel. Die schlagen viele lange Bälle, bleiben vorne drauf, gehen ins Pressing rein. Und das hat halt geklappt gegen die Eintracht. Mal gucken, ich glaube nicht, dass das gegen die Bayern klappt. Von daher gewinnen die Bayern meiner Meinung nach mit 3:1. Dann kommen wir zum Verfolgerduell, ja, um den Champions League Platz. Dass Mainz und Freiburg mal um einen Champions League Platz spielen würden. Das hätte man auch vor Jahren niemals geglaubt. Mainz hat nämlich in Gladbach gewonnen mit 3:1. Haben eigentlich so gespielt wie die letzten Spieler auch. Sind dann besser reingekommen, haben dann kurz vor der Pause die Führung erzielt. Dann hat Dominik Kor, glaube ich, das 2:0 gemacht. Der, so habe ich es gelesen, gar nicht mehr hätte auf dem Platz stehen dürfen. Das ist so ein bisschen, wie sagt man so schön, Ermessungsspielraum. Die einen sagen rote Karte, die anderen sagen nicht. Ihr wisst ja, wie das ist. Und die Freiburger haben zu Hause gegen Leipzig 0:0 gespielt. Da war bei mir noch die Hoffnung da, dass die Eintracht das dann ausnutzt, einen Tag später. Haben sie dann leider nicht gemacht. Und jetzt ist halt die Hoffnung groß, dass sich auch da wieder zwei Mannschaften die Punkte gegenseitig nehmen. Aber was bringt das, wenn man selber die Spiele nicht gewinnt? Wie sagt man so schön, dafür zahle ich auch gerne wieder 3 Euro ins Phrasenschwein. Wenn du dich auf andere verlässt, bist du selber verlassen. Das ist einfach so. Du musst deine Hausaufgaben machen, dann brauchst du auf die anderen Mannschaften gar nicht zu gucken. Natürlich ist es immer schön, wenn die Konkurrenz dann mal Punkte liegen lässt, das ist gar keine Frage. Aber du musst auf dich schauen, du musst deine Spiele gewinnen. Und bei Mainz gegen Freiburg wünsche ich mir halt einen Unentschieden. Das wäre so das Beste, was der Eintracht passieren könnte. Oder was natürlich noch besser wäre, wenn Mainz gewinnt, Leipzig gewinnt gegen Dortmund gewinnt gegen Leipzig und Frankfurt gewinnt irgendwie in Bochum. Ich weiß zwar nicht zum jetzigen Zeitpunkt, wie Frankfurt in Bochum überhaupt einen Punkt holen soll mit der Leistung, aber vielleicht sind wir ja eine Woche später schon schlauer. Ich weiß es nicht. Von daher würde ich hier Mainz auf Sieg tippen, weil die haben einfach momentan das Momentum. Die gewinnen momentan ihre Spiele, spielen stark und holen halt die Punkte. Das ist das Wichtigste jetzt gerade in dieser Phase. Da geht es auch nicht mehr um Schönspielerei. Da geht es, glaube ich, einfach darum, dass du die Punkte holst. Wobei Freiburg, den könnte ich halt auch einen Sieg in Mainz zutrauen. Ne? Die wollen auch mal wieder ein Spiel gewinnen. Gerade in Mainz, das wäre auch für die Freiburger ein Big Point, ein 6-Punkte-Spiel. So würde ich jetzt die Überschrift
über dieses Spiel setzen bei Mainz gegen Freiburg. Aber mein Tipp, Mainz gewinnt auch gegen Freiburg mit 2:0. Dann gerade schon angesprochen, das Spitzenspiel am Samstagabend ist dann Leipzig gegen Dortmund. Leipzig, die kommen auch nicht so richtig in Tritt in dieser Saison. Die haben 0:0 in Freiburg gespielt. Hatten da auch gute Chancen. Aber so ganz rund sieht das halt auch nicht aus. Und deswegen, ich möchte das nur nochmal euch in den Vordergrund rufen oder ins Gedächtnis rufen, dass es dieses Jahr oder diese Saison noch nie so einfach war, für außenstehende Teams, die normalerweise nichts damit zu tun haben, in die Champions League zu kommen. Wie zum Beispiel Mainz, Freiburg, auch Frankfurt, die, so wie sie jetzt momentan spielen, in der Champions League nichts zu suchen haben. Und wenn der Verein oder wenn auch einzelne Spieler davon reden oder meinen, sie müssten sich irgendwie in den Vordergrund stellen oder meinen, sie wären größer als der Verein, dann sollen sie es auf dem Platz zeigen. Also ich möchte eine Mannschaft sehen, die sich zerreißt für den Verein, der 110% gibt auf dem Platz, und wenn es halt dann am Ende nicht reicht, gut, dann war der Gegner halt vielleicht besser. Aber wenn du wie im Training einfach ein bisschen rumtrabst und die Niederlage einfach vorhersehbar ist, dann ist es, glaube ich, sehr verständlich, dass man da auch ein bisschen sauer wird. Ja, und Dortmund hat zu Hause gegen Augsburg verloren. Weiterer Tiefpunkt. Und das Witzige dabei ist, dass die Dortmunder trotzdem noch Tuchfühlung haben zum internationalen Geschäft und sogar zur Champions League. Hätten die nämlich gewonnen gegen Augsburg, dann hätten sie nur 4 Punkte Rückstand gehabt auf Platz 4. Das ist ja das Verrückte, dass sich die Situation in der Tabelle Spieltag für Spieltag jetzt immer wieder verändern wird, weil gewisse Mannschaften konstant nicht liefern, außer Mainz jetzt zurzeit. Das sind so die einzigen, die in den letzten Wochen von denen da oben regelmäßig ihre Spiele gewinnen. Die Augsburger kommen jetzt auch Stück für Stück immer weiter nach oben. Wie gesagt, die sind jetzt auch auf dem 11. Platz, haben aber auch nur 4 Punkte Rückstand auf die internationalen Plätze. Wer weiß, was Augsburg noch macht. Am Ende spielt Augsburg womöglich noch gegen Barcelona oder hat Vinicius Junior zu Gast, keine Ahnung. Also von daher, in der Hoffnung für die Eintracht würde ich Dortmund gerne auf Sieg tippen, aber mir fehlt jegliche Fantasie, dass ich Dortmund auf Sieg setze. Und genau aus diesem Grund werde ich das machen. Ich werde wahrscheinlich super enttäuscht vom BVB. Ich werde hier ein knappes 1:0 machen. Die werden wahrscheinlich aus dem Stadion geschossen, so wie die momentan drauf sind, aber dann ausgerechnet, ja, holt Dortmund vielleicht auch einen Punkt. Ein Punkt wäre auch schon okay. Aber ein Sieg für Dortmund wäre natürlich schön und ich schwimme einfach mal ein bisschen gegen den Strom. Wobei ich da nicht so viel Hoffnung sehe für den BVB. Aber egal, komm, was soll's. 1:0 für den BVB. Dann kommen wir am Sonntag. Da gibt es übrigens wieder 3 Spiele aufgrund von internationalen Auftritten. Wobei Heidenheim nicht, aber gut. Bochum gegen Frankfurt. Ja, Bochum. Sensationell. In München gewonnen mit 3:2. Nach 2:0 Rückstand waren sogar dann noch ein Mann mehr. Gut, aber die Bayern sollen wohl auch in Unterzahl die bessere Mannschaft gewesen sein. Aber die Bochumer haben es halt einfach gut gemacht. Die haben dann 3-mal eiskalt zugeschlagen, haben dann hinten auch ein bisschen Glück gehabt. Natürlich auch einen guten Keeper an dem Tag gehabt. Wenn du in München gewinnen willst, so ein Spiel, das wird jetzt für Bochum die nächsten 50 Jahre nicht mehr kommen. Würde ich jetzt einfach mal so prognostizieren, dass du mit einem 2:0 Rückstand das Spiel noch drehst in München. Das gibt natürlich, also da ist die Brust so breit ist gar nicht diese Kamera hier von den Bochumer Spielern, das ist klar. Und jetzt gerade im Heimspiel gegen die Eintracht, die zu Hause gegen Union eine zweite Halbzeit abgeliefert hat, sowas habe ich selten gesehen. Also du hast schon einen Gegner, der mausetot ist, der nicht gerade vor Selbstvertrauen strotzt, der überhaupt gar kein Selbstbewusstsein hat. Klar, du hast rotiert nach dem schweren Spiel in Amsterdam, sah ja auch gut aus in Amsterdam, muss man ja auch fairerweise dazu sagen. Aber dann umso schlechter war alleine die zweite Halbzeit. Da war kein Tempo drin, niemand ist mehr ins 1 gegen 1 gegangen, da waren Lücken im Mittelfeld, niemand ist mehr in die Zweikämpfe reingegangen, es war einfach eine gewisse Unsicherheit zu spüren. Was ich gar nicht verstehe, also ich weiß nicht, ob das für viele Spieler einfach eine Last ist, dass man da jetzt unter den ersten 4 steht und dass man in der Champions League spielen könnte nächste Saison. Ich weiß es nicht, also für mich persönlich wäre das als Spieler, gut, das ist jetzt auch leicht gesagt, das wäre für mich eine Motivation. Ich würde doch in jedem Spiel mich zerreißen wollen, 110% zu geben, dass ich in der Champions League spiele, aber anscheinend hakt es in der Truppe. Ich will nicht das Thema Mamouche wieder in den Vordergrund rufen, weil das ist jetzt langsam auch keine Ausrede mehr. Es ist klar, seitdem Mamouche gegangen ist, das, was fehlt bei der Eintracht, das ist nicht wegzudiskutieren, aber man hat genug Spieler, um das zu kompensieren. Meiner Meinung, du hast einen Can Uzun, den du auf jeden Fall regelmäßiger spielen lassen musst. Der hat auch nicht die beste Leistung gezeigt. Ein Bahoya, finde ich, der hat die letzten Spiele besser performt, gut performt. Vorne Ekitike wirkt hier und da ein bisschen überspielt, deswegen hat auch Batshuayi begonnen gegen Union. Ein Wahi ist irgendwie noch nicht so richtig drin. Tja, ich werde aus der Eintracht nicht schlau. Ich werde die Eintracht zwar auch wieder auf Sieg tippen, wie gesagt, ist mein Verein. Und werde da mal ein knappes 2:1 machen. Ich weiß zwar nicht, wie wir in Bochum gewinnen wollen, weil wir die letzten Jahre auch nicht in Bochum gewonnen haben. Wir haben unter Topmüller letzte Saison, glaube ich, 1:1 gespielt. Davor haben wir unter Glasner 2-mal verloren.
glaube, der letzte Sieg in Bochum, lasst mich lügen, hat natürlich auch damit zu tun, dass Bochum lange Zeit in der zweiten Liga war, glaube ich, tatsächlich in der zweiten Liga. 2011, 2012. Ich glaube, damals noch getroffen Hoffer oder ein Eigentor und Benny Köhler. Straft mich lügen, wenn das falsch war, aber ich glaube, seitdem haben wir eine lange Zeit in Bochum nicht gewonnen. Von daher wird das jetzt auch mal wieder Zeit. Ich hoffe, dass die Eintracht gegen Amsterdam weiterkommt, dass es da vielleicht den entscheidenden Push gibt, den es braucht in der Schlussphase dieser Saison. Ich habe keine Ahnung. Ich weiß zum jetzigen Zeitpunkt nicht, wie wir in Bochum gewinnen wollen. Vielleicht bin ich nach dem Amsterdam-Spiel schlauer oder auch nicht. Aber, um das Ganze jetzt mal zu einem Ende zu bringen, ein 2:1 für Eintracht Frankfurt würde ich unterschreiben. Dann haben wir ein weiteres klassisches Abstiegsduell zwischen Heidenheim und Holstein Kiel. Heidenheim hat in Hoffenheim 1:1 gespielt, waren da auch kurz davor zu gewinnen. Also die Heidenheimer, meinen größten Respekt, die machen das, obwohl es auch nicht gut aussieht. Die haben jetzt 4 Punkte Rückstand auf Bochum, Holstein Kiel hat 3 Punkte Rückstand. Also irgendeinen Sieger muss es geben. Ich glaube, ein Unentschieden wird beide nicht weiterbringen. Da freut sich eher der VfL Bochum. Je nachdem, wie das Spiel vorher ausgegangen ist, dürfte das für Heidenheim und Kiel auch nochmal ein bisschen brisanter werden. Aber das könnte ich mir vorstellen, das schreit auch nach 0:0. Also Heidenheim gegen Kiel auf dem Sonntagabend, 17:30 Uhr, das schreit einfach nach einem 0:0. Von daher werde ich hier auch mal 0:0 machen. Wobei das halt beiden nicht weiterhelfen würde. Es muss da einen Sieger geben für die jeweilige Mannschaft und je nachdem, wer gewinnt, der hat durchaus gute Chancen, auch sich über die Relegation noch zu retten. Aber selbst Platz 15, da ist jetzt St. Pauli, wer weiß, wie die spielen gegen Hoffenheim, dann rutschen die wieder unten mit rein. Also es wird, wie gesagt, ganz, ganz eng, ganz, ganz spannend, sowohl unten als auch in der Mitte. Oben die Meisterschaft ist entschieden, aber die europäischen Plätze und die Abstiegsplätze, die werden, glaube ich, nochmal sehr brisant. Und ja, deswegen Heidenheim und Holstein Kiel für mich 0:0. Und den Abschluss machen der noch Vizemeister gegen den noch Meister Stuttgart gegen Leverkusen. Eigentlich eine sehr interessante Partie. Die Leverkusener werden es wahrscheinlich unter der Woche nicht geschafft haben. Gehe ich jetzt einfach mal von aus, ist meine Vermutung. Ja, und die Stuttgarter, die spielen auch gerade nicht so einen guten und sehr erfolgreichen Fußball. In Kiel nur 2:2 gespielt. Das ist genauso wie Frankfurt gegen Union. Da musste einfach ein Sieg her. Aber Holstein Kiel, wenn sie wollen, dann können sie auch gegen jeden Gegner mithalten. Die Stuttgarter, ja, Ladehemmung haben sie nicht, sonst würden sie ja nicht treffen. Aber da läuft es ja momentan auch nicht. Da fehlt auch so ein bisschen der Flow. Die wollen auch gerne wieder sich fürs internationale Geschäft qualifizieren. Jetzt nicht unbedingt Champions League, würde ich jetzt einfach mal vermuten. Ich glaube, die wären auch mit der Europa League zufrieden, Hauptsache europäisch. Und Leverkusen hat halt gegen Bremen zu Hause letzte Woche verloren mit 2:0. Viel rotiert, Florian Wirtz verloren. Ich denke mal, gegen Bayern wird er nicht gespielt haben unter der Woche. Ob es jetzt gegen Stuttgart reicht, weiß ich auch nicht. Also er muss wohl nicht operiert werden. Aber der Treffer war halt schon, ja, hat schon wehgetan, das Foul von Mitchell Weiser. Tja, was machen wir? Stuttgart-Leverkusen. Die letzten Jahre oder die letzten Spiele hat halt Leverkusen immer für sich entscheiden können. Ich glaube, ich mache da nochmal ein Unentschieden. Ich weiß nicht warum, ich mache da einfach nochmal ein Unentschieden. Weil ich finde, beide, klar, versuchen das Spiel zu gewinnen. Beide wollen, beide können vielleicht nicht. Leverkusen noch ein bisschen gezeichnet von dem Champions League-Spiel. Die Stuttgarter brauchen auch wieder ein bisschen mehr Selbstvertrauen, Selbstbewusstsein. Von daher wird das auch wieder ein ganz kuriöser Spieltag. Ich weiß nicht, ob der Fluch weitergeht. Vielleicht gibt es auch in diesem Spieltag keinen Heimsieg. Vielleicht gibt es auch nur Heimsiege und die Auswärtsmannschaften sind am struggeln. Keine Ahnung. Oder es gibt nur Unentschieden. Ich weiß es doch nicht, ey. Also, ich mach mal einen Tipp speichern und dann schauen wir mal auf die Gesamtübersicht. Und auch da haben am letzten Spieltag unter anderem ja, die Oberen nicht so viele Punkte geholt. Wir sehen das jetzt gerade nochmal. Das ist die Statistik vom letzten Spieltag. Rass unter anderem hat 2 Punkte geholt, Hegebusch 2. Schaut euch das an. 2-2-0, 2-2-0. Da hat niemand mehr als 2 oder 4, ich glaube 6 Punkte. Hier oben war mal irgendeiner mit 6 Punkten. Schlitz hat mal 6 Punkte geholt, ist dadurch 3 Plätze nach oben gekommen. Aber ihr seht, das sind einfach Spiele, die kannst du so nicht tippen. Das hätte niemand getippt. Die letzten beiden Spieltage, das ist so eine Farce, dass es da keinen Heimsieg gab. Unfassbar. Wenn du da Geld draufgesetzt hättest, nicht, dass ich das unterstützen würde, du wärst, glaube ich, reich. Also du hättest schon ein paar tausend Euro hättest du bestimmt gewonnen, wenn du so getippt hättest. Naja, also wir schauen mal Spieltag 26. Rass, klar, haben die jetzt noch nicht getippt, ist natürlich klar. Also Rass, Hegebusch, Musiklo, Prinz Poldi und der Cem. Das sind die ersten 5. Sind alle ganz eng beieinander. Ich bin irgendwo unten, Platz 40. Ja, ich habe halt auch scheiße getippt. So wie die ganze Saison schon über. Also ich habe irgendwie diese Saison kein gutes Händchen, aber dafür machen es die anderen. Und ich wünsche euch viel Glück wie immer für eure Tipps.
Ist jetzt der letzte Spieltag, bevor es dann mal wieder Länderspielpause gibt. Ich freue mich auf die beiden Spiele gegen Italien. Das wird, ist ein Prestigeduell, ein alter Klassiker. Italien-Deutschland. Rückspiel ist, glaube ich, in Dortmund, ne? Also mal gucken, ob wir es ins Halbfinale schaffen der Nations League und dann schauen wir mal. Wir blicken mal ganz kurz voraus auf den 27. Spieltag. Da spielt unter anderem Leverkusen gegen Bochum, Bayern, St. Pauli sind auch eigentlich Pflichtsieger, aber es ist heutzutage schon normal. Wir haben unter anderem Gladbach gegen Leipzig, wir haben Frankfurt dann gegen den VfB. Das ist natürlich auch ein direktes Duell um die Champions League, wenn die Stuttgarter die Woche davor oder die 2 Wochen davor gegen Leverkusen gewonnen haben. Wir haben Freiburg gegen Union, wir haben Dortmund gegen Mainz. Also die nehmen sich noch die Punkte gegenseitig. Wir haben Hoffenheim gegen Augsburg. Also wir haben wirklich sehr, sehr viel Brisanz die nächsten Spieltage, weil halt auch niemand weiß, wie sich diese Spiele entwickeln. Also, ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen, wünsche euch eine schöne Woche. Also, ein schönes Wochenende. Für mich jetzt eine schöne Woche. Ich nehme das Ganze ja an einem Sonntag auf und dann sehen wir uns nach der Länderspielpause wieder. Hoffen wir, dass Deutschland sich durchsetzt gegen Italien. Ich bin sehr, sehr gespannt auf die beiden Spiele. Und dann sind wir schlauer, bevor wir Spieltag 27 tippen. Macht's gut, bleibt gesund und ciao.